Jetzt kummt's der hergereit. Statt lieber ins Bett geht. Ja, wo is denn des schon? Oh Gott, der Mikey, schau, der herkummt. Alter, wo war denn der? Und er hat wieder zugenomme wie die Sau. Wart einmal. Jetzt müssen wir erst einmal etwas dünner werden. Die Jenny abschmusen. Des mache mer. Dann gehn mer duschen und dann müssen mer ins Bett. Aber dringend. Genau wie der Hubertus. Dieser Rebell. Durchbuddeln. Und die Jenny, geh heim. Schau dir des an. Um 1 in der Nacht buddelt sie im Schrotthaufe rum. Etwas. Es heißt mal wieder Abrikadabri und schlank is er. Die Carla. Ja, wo is denn die? Sie treibt sich da draußen rum. Partner werden. Für 6000. Partner vom Imbiss. Ha? War des nix, ey? Jetzt geht die frühstücken schon. Ja, spinnt die? Alter. Partner werden. War des auch, oder? Wollen wir des mache, ha? Oder wir sparen uns die Kohle und fliegen erst einmal nach Frankreich. Des mein ich war gscheiter. Wir müssen nämlich mit dem Hubertus nach Frankreich und mit noch einem, oder? Oder täusch ich mich? Scheinbar grad mit dem Hubertus. Lesen für die Zukunft. Was is denn des schon? Ein Bulle. Ein Typ von der NSA, ha? Er spioniert um mein Haus. Alter Schlechte. So, Mann, kommt der Karl. Aus der Gruft raus. Des sollt mal der Edgardo wieder zumache. Medizinische Fachzeitschrift. Was hat der? Eine Zeitschrift geschrieben. Des auch noch. Muss ich die lesen, ha? Schon, gell? Ja gut, mache mer. Wobei meine Katzen dauert's auch ein bissel länger, gell? Bis sie älter werden. Des passt schon. Und scheinbar schlafen alle, ha? Darf des wahr sei? Die Carla kommt grad. Biografie über Morgana Wolf. Pass auf, die fang ich gleich an. Eine Biografie. Wie schreibt man die? Ach, da hammer's. Okay, schreiben wir. Es wird ein Bestseller. Der enthüllt die ganzen nackten Tatsachen von Morgana Wolf. Was war das? Eine Kartoffel? Wo kummt denn die Kartoffel her, ha? Wo wachsen die da? Alter. Ja, sag mal, Carla. Rennt die den ganzen Tag so rum, ha? Kurz mal umziehen und anschreiben. Okay, Meister Edgardo ist wach. Da ist er, der Blechschädel. Kann ich denn eigentlich diesen Blechschädel irgendwie umgestalten, ha? Oh. Meister Qual ist zurück. Und er flucht schon wieder. Das neue Buch. Und zwar heißt das Bierche: Hey du, sei gegrüßt, Morgana. Merkt das? Eine Biografie. Angespannt. Oh, der Stress. Angeln. Das ist nix für die. Erst einmal ein bissel Schrott essen. Da kommt man vom Stress runter. Vielleicht erst essen und dann lesen. Hey, der Kasper dreht durch. Ein Amoklauf. Mit Ball spielen. Wo ist der Ball? Oder? Ah, ich seh schon. Moment. Den hab ich mal wieder so ungünstig hingelegt, gell? Legen wir da her. Okay, Kasper. Auf mit Gebrüll. Ja, wie jetzt? Ich mag nicht. An einem Rennturnier für Fortgeschrittene teilnehmen. Wie mach ich denn das da? Eigenartigen Sim untersuchen. Ach so, der ist auch noch da. Weg, das ist dort der Qual. Und tut meditieren. Der Kasper lässt sich vom Qual bürsten. Wenn es möglich ist. Ja, sag mal. Alle schlafen. Hey, der Kasper ist weg, schön. Herumgaloppieren. Aber wohin? Alter, bleib da. In einer Stunde kommt die Fahrgemeinschaft. Scheiße, wollt ich grad lesen. Und den Blechschädel kann ich leider nicht umbauen, gell? Schade. Hätt ich gern gemacht. Ah, da schau her. Die ersten Kapitel sind von der Autobiografie schon fertig. 56 Fahrzeuge wurden gelöscht. Oh, da war ja einiges los. Warte mal, Kumpel. Nicht alles auf einmal. Ja, sag mal. Athletik, auch schon hin. Ein Level noch. Machen wir. Trainieren. Dann hätten wir bald einmal den Level perfektioniert. Und er hat nimmer weit, seht das? Sehr geil. Ach so, der Schulbus. Das wird allerdings noch lang dauern, gell? Bei der Uschi. Weil mir das ein bissel erhöht haben. Edgardo, schafft er das? Schon, oder? Oder gleich? Und zur Not kommen wir einfach eine Stunde später. Scheißegal. Fräulein Carla. Ich tät mal sagen, es wird vernünftiger, wenn die schlafen geht. Nein, nicht zocken. Die Jenny geht erst mal duschen. Und dann iss mein frittiertes Sandwich mit Erdnussbutter und Banane. Oh. Die Uschi hat zum ersten Mal einen Hirsch gesehen. Folgende Arbeit. Ja, schon wieder. Dieser Edgardo, gell? Hat schon gefragt. Und die Schulleistung von der Uschi steigen. Sehr gut. Das heißt natürlich, jetzt wo das länger dauert, bis die älter wird, können wir ein bissel an ihre Fähigkeiten rumbasteln. Hunger. Gottes Willen. Es wird doch denn erst in der Schul was zum Essen geben, oder? Mikey, auf geht's. One Level brauch ich noch. Dann Moni hat er den ersten perfektioniert. Warte mal. Da ist der Mikey. Siehst das? Der hat grad alles angefangen, aber nix fertig gemacht. Da war der Karl um einiges besser da. Der hat vier Fähigkeiten perfektioniert. Ja, dauert ein bissel. Was treibt denn die Jenny? Sie kannt ja eigentlich wieder uffigeh, oder? Bissel arbeiten. Wer is denn das da? Jawohl, er hat's. Ja, was is denn das für ein Penner? Ach, das is der Bernhard. Gottes Willen, ein Hippie. Hätt mich schon gewundert. Pass auf, eine Figur aus Holz, ha? Der Bernhard hat normalerweise lange Haar. Grad als Butler rennt er sauber rum. Oh Gott. Singt er wieder dieses grausame Lied.